Ich bin der Klaus Hoffmann und ich bin wieder mit Harvo Bleich in dieser wunderbaren Bar Jeder Vernunft. Und wir machen dieses wunderbare Programm Flügel. So fing es immer an. So fängt es immer an. Ist das eigentlich wahr, 50 Jahre zusammenzufassen? Was ist sie erwartet? Was erwartet sie? Was erwartet sie da eigentlich? Ich hab's gewusst, von Anfang an gewusst. Doch ich hab nichts gesagt, mich hat keiner gefragt. Was hab ich zum Himmel geklagt? Ein Typ steht auf der Bühne im Anzug mit einem mehr oder weniger guten Pianisten, ja. Du wirst sehen in ein paar Jahren, schon bald in ein paar Tagen, irgendwann mal komm ich ganz groß raus. Nee, der Harvo Bleich, der macht das schon unglaublich. Wir sind seit 40 Jahren zusammen. Seit 40 Jahren singe ich das und mache das. Eben mit diesem Sketch. Es hält keiner auf. Es erwartet sie eine Geschichte, die Geschichte eines Kindes, das versucht, einfach aus seinem Leben das Positivste rauszuholen, um diese Sonne, das er so als Kind erlebte, diese Sonne muss irgendwann mal aufgehen. Ja? Er wollte einfach in dem Sinne ich glücklich werden. Und in diesem Zusammenspiel erzähle ich die Geschichte, die ich mein Leben lang erzählt hatte. Ja, ich versuch's nochmal. Es ist mir gleich und auch egal. Sollen sie doch schreien, die Welt ist schlecht. Und füg dich ein. Mein eigenes Lied, das ich im Grunde für dich schrieb, mit dem, der ich doch immer war, mit meinen 20 Jahren. Ich komme von sehr vielen Seiten ran und mache nichts weiter, als was ich als Kind machte. Ich stehe vor diesen nackten Wänden und fange die an zu bemalen mit meinen Geschichten. Ich plündere sozusagen meine eigene Geschichte und irgendwann weiß ich nicht mehr, ob es jetzt die Wahrheit ist oder die sogenannte Realität. Und wie von selbst wird alles in dir warm. Ruhig bist du, liegst an deinem Arm. Die Mauer ist zerbrochen, die Mauer ist entzwei. Und wo sonst nur die Angst war, ist das Kind auf einmal vogelfrei. Mein Weg ist mein Ruhm.